Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, diese Woche sind wir in einem Kloster und normalerweise würden da eigentlich Klosterschwestern sitzen und ich bin die Besucherin und darf nicht über die Grenze. Wir sind in der Gemeinde Altomünster und haben auch noch das alles erlebt. Bürgermeister Michael Reiter hat uns seine Lieblingsplätze gezeigt. Wir haben natürlich die Pfarrkirche St. Alto mit dem fantastischen Kirchenraum von Johann Michael Fischer besucht. Mit Markus Kreul haben wir über die Kraft der Musik gesprochen. Und wir waren im geschichtsträchtigen Kapplerbräu. Ich freue mich, wenn Sie einschalten, Montag bis Freitag um 7:45.